Night OG ist nach 7 Jahren wieder zurück mit der alten Map, den alten Waffen wie der Scar, der Pump und dem Rocket Launcher. Sogar der alte Windscreen soll zurück sein. Viele von uns haben Fortnite verlassen, weil es zu komplex und viel zu schwitzig geworden ist. Aber fühlt es sich wieder an wie früher? Das schauen wir uns jetzt in meiner ersten Runde Fortnite OG an. Mit dem Renegade Raider Skin in der Lobby. Fortnite OG, Baby, ich hab so Bock. Das letzte Mal war einfach vor 7 Jahren, wo ich diese Map gesehen habe. Und die Map, holy moly. Pleasant Park, Loot Lake, Dusty, Salty, Retail. Flush Factory ist absolut mein Lieblings-Goated Landing Spot, Chat. Bro, es gibt noch gar kein Paletti-Land, Chat. Es gibt nur Flush Factory, sonst ist hier absolut nix. Hier ist doch Paletti-Land eigentlich. Geil, okay. Flush, Bro. Also wenn in Flush jemand landet, dann bin ich wirklich erstaunt. Oh, da ist jemand. Holy moly. Flush Factory gehört mir, Bro. Wir müssen einfach den holen, Bro. Ich habe keinen Bock, direkt zu sterben. Zack, zack, erster Typ, direkt sterben. Da habe ich gar keinen Bock. Flush Factory, Baby. Oh, ist das geil. Hier, mit der Riesentoilette, wo deine Mutter reingeschissen hat. So, hier. Oh, Bro. Warum freue ich mich über die alte Pistol? Und die alten Sounds sind auch zurück. Also die alten so Pickup-Sounds von den Items. Das ist geil. Kiste? Okay, wir haben Biggie. Man kann den Biggie immer noch trinken im Laufen. Das konnte man früher nicht. Also das Movement ist eigentlich so wie heute. So ziemlich. Oh, die alte Pump. Yes, sir. Aber ich will, Bro, anscheinend habe ich das überall gelesen, bei Twitter und so, dass es Double Pump wieder haben soll. Oh, da ist ein Gegner. Oh. Bro, nein! Yes, Digga! Er hat schon wieder geeditet wie ein Wichser! Meine Fresse! Die nerven mich. Diese fucking Schwitzer. Genau wegen diesen Schwitzern habe ich keinen Bock, hatte ich keinen Bock mehr auf Fortnite. Ich brauche noch eine andere Pump. Ich brauche noch eine andere Pump. Dann Double Pump, Bro. Wenn Double Pump funktioniert, dann raste ich aus, Chat. Okay, Digga, ey, es fühlt sich so geil an. Oh, nee, die AK mochte ich nie. Aber, ja, nee, die AK mochte ich nie. Nie, nie, nie. Ich wurde nie warm mit der. Dort hinten haben wir noch eine Kiste vergessen. Da gehen wir noch schnell. Die Zone kommt erst in 1 Minute 30. Das ist easy, das ist geil. Hier unten. So, ey, Chat. Ihr könnt euch nicht vorstellen, wie mich das gerade freut, so ganz auf entspannt wieder so eine alte Runde Fortnite zu spielen. Weil es gerade mitten in der Runde langweilig ist, wie sieht der OG Battle Pass aus? 1000 V-Bucks kostet das Ganze, Costa Quanta. Wir gehen rein. Let's go, OG Pass freigeschaltet. Renegade Raider. Das ist die neue, Digga. Ausrüsten. Die muss direkt ausgerüstet werden. Geil, geil, geil. Alle einfordern. So, ich will den Pass jetzt sehen. Hallo? Haben wir Renegade Raider? Skin haben wir noch den hier. Den Fallschirmbomber. Auch ein geiler Skin. For real. So ein richtiger OG-Skin. Und dann hier natürlich noch den Skull Trooper. Let's go. Da habe ich Bock. Okay. So, also. Jetzt gehen wir wieder zurück in die Runde, Baby. Es gab damals noch gar keine Minis, ne? Oh, Palettis. Und Palettiland gibt's ja nicht mehr, schade. Also, nee, gibt's noch nicht. Das kommt ja wieder. So, wir gehen weiter. Ich glaube, wir rotaten mal ein bisschen. Digga, die Map ist einfach leer. Es ist nix hier. Hier müsste Palettiland sein. Hier müsste Palettiland sein. Es ist einfach nix hier. Okay, ich muss jetzt in die Story. Aber es ist so geil. Es ist so wie viel einfacher. Früher war Fortnite so viel so das einfachere und ruhigere Spiel im Gegensatz zu heute. Heute ist so alles so, heutzutage sind alle unglaublich gut. Alle können editen, alle können die 90s hin und her cranken und das ist so ein bisschen meine Angst, dass wenn ich jetzt hier ich bin im normalen Build-Modus, dass jetzt hier die Leute übel sich ein abschwitzen werden. Also wir haben jetzt einen Gegner gesehen bis jetzt und die ganzen Anzeigen und alles und die Grafik ist, glaube ich, auch so ein bisschen auf früher angelehnt. Es leben noch 16 Leute, Bro. Bro, das müssen wir gewinnen eigentlich. Ich würde von mir behaupten, ich bin okay guter Fortnite-Spieler. Editen kann ich zum Beispiel nicht so gut. Zum Beispiel jetzt hier, wenn ich jetzt editen müsste. Warte. Ja, es geht, es geht, es ist okay. Aber ich bin jetzt nicht so schnell wie irgendwelche anderen Atzen, die extrem gut in Fortnite sind, ne? Ja, aber die Reboot-Vents, die sind immer noch drin. Das ist actually, ich glaube, das finde ich geil, weil ja, ein paar Mechanics von heute sind auch gut, die kann man drin lassen, die sind geil. Oh, die Kiste, Bro, die Kiste war legendär früher. Das ist eine absolut legendäre Kiste, Chat. Oh, die Sniper. Ah, oh, ein Slurp. Ja, ich nehme Slurp. Sniper muss man fast mitnehmen. Oder? Ja, nee, ich brauch die Eier. Ich brauch die Eier. Ah, die sind am Schwitzen schon wieder. Die sind direkt schon wieder am Schwitzen. Da habe ich gar keinen Bock drauf jetzt gerade. Da habe ich jetzt wirklich gar keine Geduld, mit denen dort schwitzen zu gehen. Oh. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Jetzt testen wir kurz Double Pump. Es funktioniert. Double Pump funktioniert, Chat. Double Pump funktioniert, Chat. Ja, komm, wir gehen rein mit Double Pump, Chat. Wir gehen rein mit Double Pump. Scheiß drauf. Wir müssen ja auch ein paar Gegner haben, ne? Okay, die AR klingt wie früher, aber da habe ich gar keinen Bock auf den. Auf den Atzen habe ich null Bock. Ich weiß schon jetzt, das wird so ein Schwitzer sein, der wird mich komplett von hinten bis vorne wegediten. Der nervt mich jetzt schon. Bro, die haben auch hier halbe Burg gebaut, Bro. Ich muss jetzt reingehen, scheiß drauf, ich muss jetzt reingehen. Komm, wir gehen rein. Warum sind da zwei? Da ist noch einer. Muss weg hier, muss weg hier. Muss weg hier, muss weg hier, muss weg hier. Oh mein Gott, bin ich low. Holy moly. Hat der mich weggewichst. Bro, das nervt. Schaut euch das an. Das ist genau das Problem in Fortnite, Bro. Wir sind in Fortnite OG und diese Atzen sind schon wieder halbe Burgen am Bauen, am Editen, am alles machen, wieder das Game am Zerstören. Sieben Leute leben noch. Sieben verdammte Schwitzer wahrscheinlich, ne? Also bin ich mir nicht sicher, dass Schwitz. Der editet mir schon wieder ein zu viel. Och nee, der nervt. Oh nee. Nee, ich bin in der Falle. Genau das ist das Problem in Fortnite. Ich bin einfach viel zu schlecht.